Auf 11 Metern erstreckt sich das monumentale Kunstwerk des Ehepaars Bleibler. Zu zweit schufen sie in etwa 9 Jahren Bauzeit und unzähligen Arbeitsstunden ein wahres Modellbaujuwel und erfüllten sich damit den Traum vieler Modelleisenbahner. An über 72 Metern Gleis gewähren etwa 150 Gebäude und 1300 Figuren einen Einblick in das Leben der 60er Jahre im Ruhrgebiet. Lassen Sie uns eintauchen in die Welt der Miniatur im Anlagenporträt zum Hauptbahnhof Althüttenstadt. Am westlichen Stadtrand von Althüttenstadt beginnt unsere Reise auf den Spuren des Modellbahner-Ehepaars Bleibler. Wie sich unschwer an den Straßenfahrzeugen erkennen lässt, führt uns diese Reise mehr als ein halbes Jahrhundert zurück in die 60er Jahre des 20. Jahrhunderts. Also zurück in die Kindheit und Jugend der Bleiblers. Die Modelleisenbahn bietet uns einen Einblick in ihr Leben und Erleben der 60er Jahre. Möglicherweise handelt es sich auch um eine leicht nostalgische, romantisierte Version davon. Dennoch werden im Modell verschiedenste Perspektiven und Situationen aus dem Alltag dargestellt, sodass sich wohl die meisten in ihm wiederfinden werden. So manch einer mag wohl von einer eigenen kleinen Modellbahnanlage träumen. Doch erfahrungsgemäß bleibt es für die meisten beim Traum und scheitert an der Umsetzung. Auch bei Bernd Bleibler, dem Erbauer und Schöpfer von Althüttenstadt, wäre es möglicherweise so gekommen, wenn nicht ein Ereignis, ein Vereinsbeitritt, die nötige Inspiration und Motivation geliefert und den Stein ins Rollen gebracht hätte. Ja, auf der Messe in Stuttgart auf dem Kielesberg war das. Das hat mich ja dann die Eisenbahn nicht so interessiert. Da habe ich mich dann abgeseilt und er ist alleine zum Endclub Stuttgart gegangen und hat sich dort mal umgeschaut. Ich habe ihn Stunden nicht gesehen und irgendwann habe ich ihn mal aufgesucht und habe dann erfahren, in der Zwischenzeit ist er in den Verein eingetreten. Er war so begeistert von den Mitgliedern von dem Verein und von der Bauweise, von dieser gigantischen Größe, von dem ganz tollen, akkuraten Bauer, von den ganzen Modulen, vom ganzen Verein, da musste er eintreten. Das war das, was ihm schon lange gefehlt hat. Nach dem Besuch auf der Messe in Stuttgart kam die Idee gleich auf zum Bauen. Oh ja, ich baue endlich meinen großen Bahnhof, den ich mir schon als Kind immer gewünscht habe und geträumt habe. Er saß dann nur noch am PC und hat geplant und geplant, jede freie Minute. Also es war kein anderes Thema mehr anwesend. In jeder freien Minute waren wir unterwegs, auf Messen, Börsen, Veranstaltungen. Also es war sein zweites Leben und meines gleichzeitig mit. Die Arbeitersiedlung, die sich im Westen von Althüttenstadt erstreckt, zeugt von der Zeit der Industrialisierung im 19. und frühen 20. Jahrhundert
und verortet die Modellbahnanlage im Ruhrgebiet. Die rasterförmig angelegten, schlichten Backsteinhäuser wurden damals gebaut, um dem Wohnungsmangel durch die Zuwanderung von Arbeitern für die Zechen, Hütten und Stahlwerke entgegenzuwirken. Außerdem dienten sie dazu, Arbeiter anzuwerben und mit ihren Familien sesshaft zu machen. Die Inspirationen für ihre Modellbahnen holen sich die meisten ErbauerInnen wohl aus ihrem eigenen Leben, sowie Fernsehen und Literatur, aber auch von den Werken anderer Modellschaffender. So sammelte auch Bernd Bleibler zusammen mit seiner Frau Gerlinde auf seinen Streifzügen über diverse Börsen, Ausstellungen und Messen Ideen für seine Anlage. Dabei tauschte sich das Ehepaar mit vielen begeisterten ModelleisenbahnerInnen aus und überlegte, was auf der eigenen Anlage übernommen werden sollte und was bei ihnen nicht auf die Anlage kommt. Aufgrund ihrer Vielzahl lässt sich heute bei den meisten Kleinigkeiten, die es auf der Anlage zu entdecken gibt, nicht mehr genau sagen, woher genau die einzelnen Ideen dazu kamen. Die Verortung im Ruhrgebiet liegt allerdings mit ziemlicher Sicherheit an Bernds Faszination für die Zeche Zollverein. Bernd war schon immer begeistert vom Ruhrgebiet. Wir sind schon früher öfters hingekommen. Meine Großeltern wohnen in Essen. Und in Essen und Umgebung gibt es ja wirklich sehr, sehr viele Zechen. Wenn wir nach Essen gekommen sind, waren wir immer auf irgendeiner Zeche. Zechen wurden mit Begeisterung fotografiert und begutachtet, inspiziert. Also das Thema Zeche hat den Bernd schon immer fasziniert. Und sein weiterer Traum war auch, dass er noch die Zeche Zollverein nachbilden möchte im Maßstab 1:160. Die Zeche Zollverein war sicherlich ein ausschlaggebender Punkt. Von dem Traum und der Idee zur eigenen Anlage bis zur Fertigstellung liegt bekanntlich ein weiter Weg. Und so vergingen auch beim Hauptbahnhof Waldhüttenstadt über 15 Jahre von der Idee bis zur vollständigen Umsetzung, wie sie hier im Film festgehalten ist. Das Projekt hat der Bernd so circa 2000 angefangen zum Planen und 2005 hat er dann angefangen mit den Schreinerarbeiten, mit den Holzarbeiten, bis dann die ganzen Kisten gebaut worden sind, die ganzen Module mit den passenden Modulköpfen, dann die ganzen Füße, die Kisten, die Rollwägen, bis dann auch das Elektrische und alles drauf war, verbunden mit dem Schaltpult, mit der ganzen Elektronik. Ich denke, das war dann so 2007 fertig, die ganze Planung und mit dem Bauer. Nach der Fertigstellung der Technik und der Gleise des Bahnhofs im Jahre 2007 dauerte es noch ganze 9 weitere Jahre, bis alle 9 Segmente des Bahnhofs fertig ausgestaltet waren. Das lag wohl hauptsächlich an der Detailversessenheit der Bleiblers. Bernds Hang zur Perfektion und Gerlindes Auge für die Natur trieb das Ehepaar an. Und so wurde in großem Aufwand und mit viel Durchhaltevermögen gebaut und gestaltet. Stets getreu dem Motto: Das, was in H0 möglich ist, geht erst recht auch in Spur N. Perfektion bedeutet aber auch, dass die Ausgestaltung bis in den hintersten Winkel erfolgt. Und so gibt es zum Beispiel auf der ganzen Anlage verteilt eine Vielzahl von Gebäuden mit vollständig eingerichteten und beleuchteten Zimmern. Diese geben einen Einblick in das häusliche Alltagsleben und die Innenraumgestaltung der 60er Jahre. Doch ich greife vor, denn im Jahr 2007 fand noch ein weiterer essentieller Schritt auf dem Weg zum Bahnhof, wie er hier zu sehen ist, statt.
Bevor man auf die Messe gehen konnte mit dem Bahnhof, musste man ihn ja noch testen, weil ohne getestet kann man kein Modul auf eine Messe bringen. Aber wo stellt man so einen großen Bahnhof auf, 11 Meter, damit man auch wirklich testen kann? In einem Kindergarten durfte mir dann mal so ein Wochenende den Bahnhof Althüttenstadt aufbauen und ausprobieren. Das ganz gut war. Man konnte einige Dinge noch erledigen und berichtigen. Und dann ging erst der Anfang los mit dem ersten Modul zum Begrünen. Wo dieses Modul begrünt war, sind wir das erste Mal dann mit dem Bahnhof Althüttenstadt nach Stuttgart auf die Messe. Das war ca. 2008. Wie Ihnen vielleicht bereits aufgefallen ist, war zu Beginn dieses Films vom Kunstwerk des Ehepaars Bleibler die Rede, obwohl Bernds Frau Gerlinde bis dato scheinbar keine sonderlich große Rolle bei der Entstehung der Anlage spielte. Das sollte sich allerdings mit Beginn der Ausgestaltung schlagartig ändern. Ich hatte überhaupt nichts am Hut mit dem Modellbau. Ich war zwar immer der Typ, der gerne gebastelt hat, alles Mögliche, aber Eisenbahn, nee, nicht mein Thema. Über meinen schwäbischen Sparfimmel, ich habe mir überlegt, über die ganze Anlage, wie viele Bäume braucht man dafür? Und die Bäume, die einzelnen, wenn man die ja kauft, die sind ja nicht unbedingt kostengünstig. Irgendwann habe ich zum Bernd gesagt, und was denkst du, wie viele Bäume brauchst du denn da für die ganze Anlage? Und hast du dir schon mal überlegt, was das alles kostet? Daraufhin war die Antwort von ihm, ja, wieso kaufen? Die kannst du mir doch machen. Also gut. Eines Tages saß ich mit vorbereiteten Litzenstücke, die ja genügend bei der Elektronik abfallen bei so einem Hobby, auf dem Sofa und habe angefangen, die Bäume zu drehen. Am Anfang waren ja nur die Bäume, wo ich begrünen wollte und durfte. Er war dann schon ziemlich pingelig mit seiner Anlage und ich bin nicht ganz so ordentlich wie er. Deshalb war es seine Anlage. Eines Tages kam ich allerdings von der Arbeit nach Hause und er hat mir dann voller Stolz gezeigt, was er begrünt hat an diesem Nachmittag. Oh Schreck, also das kannst du so nicht lassen. Das sieht ja schrecklich aus, das geht nicht. Dann war natürlich Bernd total entsetzt von meiner Kritik und war dann der Meinung, okay, wenn du das besser kannst, dann mach du das. Gesagt, getan, ab diesem Moment war ich der grüne Daumen an der Anlage.
Die Schrebergärten, das ist so meine Leidenschaft. Meine Eltern haben einen großen Bauernhof gehabt mit viel Garten. Mein Papa hat jetzt 4 Gewächshäuser. Wir haben Obstbäume ohne Ende. Wir hatten Tiere zu Hause. Zum Garten gehört auch ein Komposthaufen, zum Garten gehört ein Beet. Da gehören Steine, über die man stolpert, bis man überhaupt im Beet ist. Dann braucht man Werkzeug, dann brauche ich eine Kiste, wo ich meinen Abfall reinmache, eine Toilette. Alles Dinge, die man wirklich braucht und die muss man halt umsetzen. Es ist einfach schön, wenn man durch die Natur läuft und in der Stadt läuft. Es ist überall ein bisschen grün. Es ist grün am Straßenrand, es ist Unkraut in der Gärte. Und es ist einfach faszinierend, wenn man dann nochmal am Modul arbeiten kann und das, so wie es in der Natur aussieht, auch versuchen kann, rüberzubringen. Ich bin einfach auch ein naturliebender Mensch und ich denke, ich schaue das ganz anders an wie der Bernd. Er war der Stadtmensch und ich war die Gärtnerin vom Lande. Natürlich darf bei einer Stadt im Ruhrgebiet ein großes Industriegebiet nicht fehlen, und so schuf der Stadtmensch Bernd direkt im Anschluss an die Arbeitersiedlung das Althüttenstadter Industriegebiet West. Gut zu erkennen ist hier die Nachbearbeitung der unzähligen Bausätze, die auf der Anlage verbaut sind. Nahezu kein Bausatz ist rein nach Anleitung zusammengebaut. Die meisten wurden von Bernd modifiziert und zu neuen Gebäuden kombiniert. Eine farbliche Nachbehandlung nimmt den Plastikbauteilen nicht nur den unnatürlichen Glanz, sondern vermittelt auch den Eindruck von Verwitterung, Verschleiß und Abnutzung. Gut zu erkennen ist das zum Beispiel unter den Lüftungsgittern der Fabrikhalle der Gebrüder Kellermann. Man beachte auch Gerlindes Laub und Moos in den Regenrinnen auf dem Dach. Tatsächlich gibt es im Industriegebiet West nicht nur Industrie. Mitten im Bahnhofsvorfeld, zwischen Ladegleisen und der Bahnhofseinfahrt, befindet sich das Domizil des Althüttenstadter Vespa-Clubs. Hier treffen sich regelmäßig die Liebhaber der kultigen Motorroller. Sei es, um an ihren Maschinen zu schrauben oder einfach nur, um sich über ihr Hobby auszutauschen.
Also ein Bahnhof ist ja sowieso gar nie fertig. Man kann da immer und ewig noch irgendwas dazusetzen. Also da bin ich ja ganz vehement dagegen, dass man sagt, ein Modul ist fertig. Bei uns gibt es noch eine große Lücke. Bernd wollte immer eine Demonstration darauf haben. Hinter dem Werksgelände ist eine Riesenlücke, wo darauf wartet, dass die Demonstranten jetzt endlich losmarschieren. Wenn es nach ihm gegangen wäre, wären die von Anfang an drauf gewesen. Er war der erste Bevollmächtigte von der IG Metall Albstadt und alles, was mit Metall zu tun hat und sein Bahnhof widerspiegelt das ja auch, ist einfach wichtig. Man muss sich durchsetzen als Gewerkschafter. Die Gewerkschaft, die demonstriert für die Rechte der Leute, der Arbeitnehmer. Und das ist ein Punkt, wo ihm ganz, ganz wichtig war, dass man auch das sieht. Man muss da aufstehen, sich wehren, dass man einfach zu seinem Recht kommt als Arbeitnehmer. Die von vergangenen Generationen erstrittene 40-Stunden-Woche sowie moderne Urlaubsansprüche ermöglichen uns heute, unseren Hobbys nachzugehen. Nur so konnte das damals noch erwerbstätige Ehepaar Bleibler den Ausbau ihres Bahnhofs voranbringen und sich auf ihre erste große Ausstellung vorbereiten. Ein aufwendiges und aufregendes Unterfangen, denn für einen 11 Meter langen Bahnhof braucht es eine große Ausstellung. Und so ging es gleich beim ersten Mal mit dem N-Club auf die große neue Messe nach Stuttgart. Der erste Besuch auf der Messe mit unserem eigenen Bahnhof war gigantisch. Es war einfach gigantisch. Wir stehen auf einmal auf der anderen Seite. Wir stellen unser Objekt aus. Wir zeigen unser Können. Das war hervorragend. Es war ja so, dass wir diesen Ausbau von diesen 11 Metern modulweise ausgestaltet haben. Für ein Modul zum Ausbauen und so detailliert zu gestalten, haben wir auch ein Jahr gebraucht. Die Besucher von der Messe, die durften uns ja dann jedes Jahr wiedersehen und waren total fasziniert, immer wieder in den folgenden Jahren im Gespräch, ja, ich komme schon von Anfang an hierher. Seit Sie das erste Mal da gewesen sind, wir betrachten den Fortgang Ihrer Anlage. So super und so toll, wie Sie bauen, das sieht man sehr selten. Den eigentlichen Kern der Anlage Althüttenstadt bildet die große Innenstadt, die sich über mehrere Meter erstreckt. Dabei ist eine Tiefe von mehreren Häuserblocks ausgestaltet, bevor die Landschaft in den angepassten Hintergrund übergeht, der die Anlage nach hinten optisch abschließt. Diese bauliche Tiefe lässt die Anlage deutlich realistischer wirken und ermöglicht den Betrachtenden eine Immersion in die Stadtatmosphäre. Die Innenstadt war der letzte Bauabschnitt des Bahnhofs und ist seit 2016 vollständig ausgestaltet.
3 Jahre vor dem Tod von Bernd Bleible im Juni 2019. In jeder Ecke und jeder Seitenstraße wartet eine Vielzahl von kleinen Szenen darauf, entdeckt zu werden. Es lohnt sich, auch mal etwas den Kopf zu verrenken oder in die Hocke zu gehen. Einiges ist allerdings aus BesucherInnen-Sicht überhaupt nicht einsehbar und kann nur von hinter der Anlage betrachtet werden. Jede Anlage oder die allermeisten Anlagen, die sind nur ausgestaltet, soweit das Auge sieht von vorne. Das ist so eine Erfahrung von den ganz vielen Besuchen auf Messe und Ausstellungen von uns. Unsere Anlage soll man aber von allen Seiten betrachten können. Es ist ein Modul und es muss von allen Seiten gleich schön aussehen. Den Sprecher dieses Videos hat der Hauptbahnhof Althüttenstadt gleich in den Bann gezogen, als er ihn mit 8 Jahren das erste Mal gesehen hat. Die schiere Größe und natürlich der reichliche Zugbetrieb im Bahnhof übten eine unglaubliche Faszination auf mich aus. Hinzu kommt, dass der Bahnhof damals einer der wenigen Modellbahnbahnhöfe auf der Messe war, bei dem die Signale für die Züge richtig geschalten haben. Und das war meinem jüngeren Ich wichtig. Und so stand ich stundenlang vor dem Bahnhof und beobachtete die Zugbewegungen. Das Verständnis und die Wertschätzung für die unglaubliche Detailliertheit und Verspieltheit kamen erst mit 9 oder 10 Jahren, als ich das erste Mal hinter die Anlage durfte und sie somit von allen Seiten betrachten konnte. Es lohnt sich beim Hauptbahnhof Althüttenstadt stets ein genauerer Blick, denn man entdeckt, nach meiner Erfahrung, auch nach über einem Jahrzehnt, immer etwas Neues. So ist zum Beispiel der Fuchsschwanz am Opel Manta schnell übersehen und auch mehrere Mitarbeitende der Bahnhofsmission haben sich im Stadtbild versteckt. Allgemein finden sich auf der Anlage viele Szenen, die die ein oder andere Person möglicherweise an ihren Alltag erinnern. Die älteren Jahrgänge vermutlich mehr als die jüngeren, schließlich gibt es zum Beispiel Horten heute nicht mehr. Andere Szenen sind deutlich zeitloser,
wie etwa das Graffiti an der Mauer zum Gleisvorfeld des Hauptbahnhofs. Immer wenn wir Richtung Albstadt gefahren sind, war dieses Graffiti an einer Hauswand. Und das hat ihn so fasziniert und beeindruckt, dass er das unbedingt haben musste. Das sind Inspirationen, wo er gesehen hat und wo ihm dann während dem Bauen gekommen ist, ach, das war da und das habe ich doch da und das möchte ich doch auch. Während die Kinder im Maßstab 1:160 im Hof spielen, spielen die Bleiblers auf Ausstellungen häufig kleine Suchspiele mit den BesucherInnen, die sich die Anlage anschauen. Auf diese Weise lassen sich viele Kleinigkeiten entdecken, die man sonst nicht wahrnehmen würde. Wer käme auch sonst auf die Idee, mal einen genaueren Blick in die Fenster der Verwaltung der Althüttenstadter Verkehrsbetriebe zu werfen? Die Suchspiele sind ganz toll. Es sind ja viele Kinder auf der Messe dann und denen wird es einfach auch langweilig. Um die Kinder zu beschäftigen und auch ein bisschen Werbung zu machen, dass man so ein bisschen inspiriert, such doch mal die Katze auf der Bank. Ja, wo ist die Katze auf der Bank? Oder such mal den Mann mit dem Gipsbein. Ja, ein Mann mit einem Gipsbein, ja, wo gibt's denn den? Oder die Tauben auf dem Dach. Und wenn sie es gefunden haben, ich habe sie gefunden, juhu, dann gibt's Gummibärchen. Das ist einfach ein tolles Spiel mit den Kindern, auch mit den Erwachsenen. Uns ist es ganz wichtig, dass die Kinder erstmal begeistert sind, zufrieden sind. Wenn man zufriedene Kinder vor der Anlage hat, sieht die Welt gleich ganz anders aus. Für die Eltern, für die Großeltern. Es gibt mehr Ruhe, man kann sich mehr konzentrieren, man hat mehr Freude am Hobby, am Sehen, was gemacht wurde. Ganz im Herzen von Althüttenstadt, mitten in der Innenstadt, liegt der große Hauptbahnhof. Mit seinen 6 Durchgangs- und 2 Stumpfgleisen bietet er Platz für zahlreiche Züge. Diese können dabei stattliche Längen erreichen, denn das längste Gleis im Bahnhof kann Züge mit einer Länge von bis zu 2,5 Metern fassen. Das ist das 1:160 Äquivalent zu einer Zuglänge von 400 Metern. Im Bahnhof können also weitestgehend vorbildgerechte Zuggarnituren abgefertigt werden.
Vom Hauptbahnhof Althüttenstadt aus, der sich aus mehreren Bahnhofsbausätzen zusammensetzt, können die kleinen Figuren in die weite Welt hinausreisen. Und das ist hier durchaus wörtlich gemeint, denn der Bahnhof steht üblicherweise auf der ENSC, der European N-Scale Convention, einem jährlich auf der Messe in Stuttgart stattfindenden internationalen Treffen von Modellbahnvereinen, Herstellern und HändlerInnen aus der ganzen Welt, die sich der Spur N verschrieben haben. Dabei werden Modellbahnmodule aus verschiedensten Ländern und Kontinenten zu einer großen Anlage zusammengeschlossen. Und so kommt es, dass am Hauptbahnhof Althüttenstadt neben deutschen Zügen der Epochen 3 und 4 auch Züge aus verschiedensten Epochen und aller Herren Länder halten. An diesen Bahnsteigen konnten unter anderem schon Züge aus Spanien, Italien, England und Japan bestiegen werden. Da der Bahnhof seit seinem ersten Messebesuch im Jahre 2008 nahezu jedes Jahr auf der ENSC in Stuttgart dabei ist, ist es auch nicht verwunderlich, dass sich auf der Anlage inzwischen das ein oder andere Easter Egg versteckt hat. So haben sich zum Beispiel 2 N-Club-Mitglieder in ihren roten Clubshirts mit gelbem N auf der Brust auf dem Mittelbahnsteig zwischen Gleis 4 und 5 versteckt. Tja, das ist eine ganz interessante Geschichte, wie die 2 N-Clubler bei mir auf dem Bahnsteig gelandet sind. Da war das SWR-Fernsehen anwesend und wie so ist, irgendwie bin ich ins Gespräch mit denen gekommen und die haben dann gefragt, was gibt es denn bei euch Interessantes? Was macht ihr denn für Figuren? Bemalt ihr die auch? Somit sind wir dann zu jemandem gegangen, der Figuren vor Ort anmalt. Die haben dann das gefilmt und wo die beiden Figuren fertig waren, hieß es ja, und wo stellen wir die auf? Und meine Antwort natürlich, ja, ganz klar, bei mir auf dem Bahnhof. Somit sind die Figuren dann zu mir auf den Bahnhof gekommen. Auf diesen Veranstaltungen, auf diesen 4 Messetagen in Stuttgart zum Beispiel, hat sich in der Zwischenzeit eine ganz tolle Freundschaft entwickelt unter den Ausstellern. Egal aus welchem Land sie kommen, woher sie kommen, mit welchen Modulen,
die Freundschaft ist das Überwiegende auf der Messe und es ist hervorragend. Man versteht sich, auch wenn man sich 1 oder 2 Jahre nicht gesprochen hat und gesehen hat. Man versteht sich auf Anhieb. Ich kann kein Englisch, ich kann nur Deutsch und Schwäbisch. Aber es geht mit Hände und Füße und wenn ich mir nicht weiter weiß, es kommt irgendeiner daher und übersetzt. Es ist ein tolles Miteinander, das ich nie missen möchte. Wie bereits zuvor erwähnt, haben es sich die Bleiblers auf die Fahne geschrieben, jeden Winkel ihrer Module vollständig auszugestalten. Das Innere des Bahnhofsgebäudes treibt dies allerdings auf die Spitze, denn es ist aus keinem Winkel einsehbar. Das hier gezeigte Innere war lediglich während des Bauens zu sehen. Immer wieder überraschend ist die thematische Kontinuität auf der Anlage. So findet sich beispielsweise eine kleine Gruppe des Vespa-Clubs auf Reisen, mehrere Meter und Module von ihrem Domizil im Industriegebiet West entfernt. Auch der Bahnhof Althüttenstadt ist regelmäßig unterwegs. Seine Konzeption als Teil einer Modulanlage und seine Unterteilung in 9 Segmente ermöglichen seinen Transport. Trotzdem ist der logistische Aufwand dahinter aufgrund seiner Größe nicht zu vernachlässigen. Diese ganze Logistik von dem Bahnhof, das ist echt ein Riesenproblem. Es ist ganz toll, dass wir in dem Lager vom NCI uns mit einmieten durften und dort unsere Module lagern dürfen und können. Wir sind nicht im Besitz von einem Lastwagen, den man so geschwind aus der Garage holt. Folgedessen ist es ganz toll, dass man Freunde hat, die einen riesen Anhänger haben, so wie den Heinz, der uns dann immer behilflich ist, uns die Module einzupacken und dorthin zu fahren, wo wir sie benötigen. Dann ist es auch ganz toll, dass der Heinz uns hilft bei der Ausstellung erstmal zum Ausladen und Aufbauen von diesem großen Teil. Ganz toll ist auch, dass wir liebe Freunde haben. Der Gerhard war auch immer dabei und hat immer mitgeholfen und vor allen Dingen unser Benjamin, der als kleiner Junge mit 8 Jahren vor unserem Bahnhof stand und immer zugeschaut hat und nur an unserem Bahnhof war 2 Tage, jedes Mal Samstag, Sonntag auf der Messe, der jetzt bei mir ist und diesen Bahnhof bedient, unter seine Fittiche genommen hat und mir zur Seite steht.
Diese Ladengeschäfte, wie zum Beispiel Hertie, das gibt es heute nicht mehr. Aber die Zeit war und deshalb gehören auch diese großen Geschäfte dazu. Genauso dieser Zeitschriftenhändler mit dem Tabakgeschäft. Es war die Zeit in den 60ern. Über diese Freude von den Besuchern, sie sehen was von früher, kommen wir dann in ganz tolle Gespräche. Es ist immer wieder interessant, was man dann von den Besuchern zu hören bekommt. Ja, genau da war ich damals, genau das habe ich erlebt, genau so sah es aus. Ja, und es gibt so viel Mut und Freude einfach und die Bestätigung, Modelleisenbahn ist einfach das schönste Hobby auf der Welt. Der Bernd war ja ein ganz spezieller Eisliebhaber. Eis ging ja bei jeder Zeit, selbst bei Nacht. Eis war sein Traum und somit musste auf jeden Fall auch diese Eisdiele Dolce Vita umgesetzt werden. Das ist eine Eisdiele von Albstadt, wo er früher immer hingegangen ist. Und man kann ja nicht eine Eisdiele ohne Eisbecher und ohne Eiskarte und ohne Aschenbecher aufstellen und bauen. Also das gehört ja selbstverständlich dazu, dass man dann auch noch Karte hat und dass die Becher nicht leer sind. Eis braucht man, liebt man und dann muss das auch akkurat und alles komplett richtig sein. Selbst die Schlange vor dem Fenster, wo man das Eis ausgibt, die gehört genauso dazu wie der Eiswagen, der in der Stadt rumfährt.
Während in den Industriegebieten der Stadt gearbeitet wird, bieten sich im Rest der Stadt diverse Erholungsmöglichkeiten. Und das gilt nicht nur für Gäste von Hotels mit Dachterrassen, sondern auch für die Einheimischen. Relativ im Stadtzentrum, direkt neben der großen Kirche, liegt der Stadtpark. Hier kann einmal die Seele baumeln gelassen und ein wenig Abstand zum Trubel der Stadt gewonnen werden. Der Hauptbahnhof Althüttenstadt hat im Modell 2 Stellwerke. Das Stellwerk Althüttenstadt West und das hier zu sehende Stellwerk Althüttenstadt Ost. Tatsächlich gesteuert wird der Bahnhof allerdings durch ein großes Drucktastenstellwerk mit Fahrstraßensteuerung. Diese ist in der Hektik des Messebetriebs bei 30 Weichen auch bitter nötig. Realisiert ist das Ganze durch eine große Diodenmatrix und einige Relaisschaltungen. Tatsächlich birgt die Steuerung des Bahnhofs noch eine weitere technische Besonderheit. Im N-Club bilden die Gleise im Analogbetrieb einen großen sogenannten Hundeknochen. Das hat den Vorteil, dass keine Wendeschleifenschaltungen nötig sind und den Nachteil, dass man in einem Bahnhof nicht ohne einen Kurzschluss auszulösen quer übers Gleisvorfeld in die gegenläufigen Richtungsgleise einfahren kann. Deshalb lässt sich beim Hauptbahnhof Althüttenstadt der gesamte innere Bahnhofsbereich auf einen einzelnen Trafo umschalten. Dadurch wird es zum Beispiel möglich, Wendezüge im Bahnhof auch wirklich zu wenden.
Auf der Messe in Stuttgart ist dann auch bei jeder Ausstellung dann ein großer Wettbewerb unter den teilnehmenden Anlagen, Modulanlagen. Jeder Verein bekommt 1 oder 2 Nummern. Und die Besucher, die dürfen sich die schönsten Module dann von der ganzen Ausstellung anschauen und dürfen ihre Meinung dann am Counter abgeben mit der Nummer vom Modul. Wir durften am Anfang nicht mitmachen, da unser Modul im Ganzen bewertet wurde. Also nicht das einzelne fertige Modul. Dann war immer die große Enttäuschung bei den Besuchern: Das kann doch nicht wahr sein, dass ihr keine Nummer habt. Welche Nummer? Ihr müsst doch eine Nummer haben. Nein, wir haben keine Nummer bekommen. Ja, das geht aber nicht. Das ist nicht korrekt. Irgendwann haben wir dann doch mal eine Nummer bekommen und siehe da, ganz plötzlich waren wir die Nummer 1 und haben gewonnen. Tatsächlich kann der Hauptbahnhof Althüttenstadt inzwischen einige Siege verzeichnen. Er ist aber inzwischen von der Teilnahme am Wettbewerb ausgeschlossen. Weil wir leider zu gut bauen und wenn wir jedes Jahr eine Nummer bekommen, würden wir jedes Jahr den ersten Preis machen. Vielleicht auch mal den zweiten Preis, ich will ja nicht übertreiben. Und somit hatten wir anscheinend genügend Teilnahme. Und seit einigen Jahren bekommen wir eben für unseren fertigen Bahnhof keine Nummer mehr. Allerdings verstehen diese Sache die Besucher auch überhaupt nicht. Für die Feierfreudigen gibt es im Osten von Althüttenstadt, zwischen dem Stadtzentrum und dem Industriegebiet Ost, eine Partymeile von nicht zu missachtender Größe. Neben diversen Bars und Diskotheken darf in einer so großen Stadt natürlich auch das älteste Gewerbe der Welt nicht fehlen. Folglich gibt es hier auch ein Bordell, welches gut an seinen rot erleuchteten Fenstern erkennbar ist.
Das Industriegebiet Ost wird fast ausschließlich von der Firma Schaeffler und Hellstern AG eingenommen. Ihr großes Werk lässt viel Spekulation zu, was hier wohl gefertigt wird. Neben einem großen Gebäude mit der Verwaltung besteht das Gelände aus diversen kleineren Lagerhallen und Gebäuden, die teilweise durch Rohre und Stege miteinander verbunden sind. 2 große Shell-Tanks runden das Rätsel ab. Was tatsächlich hier gefertigt wird, könnte wohl nur Bernd Bleibler beantworten. Wenn zu zweit an einem so großen Projekt gebaut wird, kommt es natürlich auch immer mal wieder zu Meinungsverschiedenheiten. So trafen auch mit Bernd und Gerlinde 2 verschiedene Gestaltungsphilosophien aufeinander. Gerlinde setzte sich für eine realistische Unordnung ein, zum Beispiel rostende Bauteile in abgelegenen Werksecken. Bernd hatte hingegen eher ein Faible für die Ordnung und verhinderte somit die von Gerlinde gewünschte Überfüllung der Absetzcontainer. Mit dem Traktor, das hat ja wirklich eine Geschichte. Ein Traktor, der arbeitet bei trockenem Wetter, der arbeitet bei schlechtem Wetter. Bei schlechtem Wetter gibt es schmutzige Reifen. Aber er darf halt keine schmutzigen Räder haben, laut Bernd. Ich habe immer gesagt, ich brauche einen Traktor, um schmutzige Reifen zu machen, damit ich schmutzige Spuren hinterlassen kann. Mit einem sauberen Reifen kann ich keinen Schmutz produzieren. Das war so ein bisschen ein Diskussionsgrund bei uns, bis ich dann endlich mal einen Traktor zur Verfügung bekommen habe, den ich auch wirklich die Reifen schmutzig machen durfte. Und anschließend, wo die Spuren auf dem Modul waren, war Bernd begeistert, hat nichts mehr gesagt. Er war der akkurate, der saubere, ordentliche Mensch und ich war eher der unordentliche, aber trotzdem in der Unordnung noch ordentlich. Wir waren da total verschieden. Ganz im Osten von Althüttenstadt liegt die Kohlenhandlung Meyer. Denjenigen, die gegen Anfang dieses Films aufmerksam waren, fällt möglicherweise auf, dass das die Kohlenhandlung ist, die im Arbeiterviertel gerade Kohle ausliefert. Tatsächlich ist auf der Anlage der komplette Prozess des Kohlenhandels dargestellt. Von der Anlieferung mit der Bahn über das Umfüllen in die Säcke und die Beladung der LKW bis hin zur Lieferung, bei der die Säcke auf dem Rücken in den Keller getragen werden.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be One day I'll be Wir beenden unsere Tour am äußerst östlichen Ende von Althüttenstadt. Eine beeindruckende Stadt mit einem fantastischen Bahnhof. Eine Modulanlage, die in ihrer Liebe zum Detail und ihrem Realismus ihresgleichen sucht. Wenn sich die Gelegenheit bietet, lohnt es sich, den Hauptbahnhof Althüttenstadt einmal in Person zu betrachten. Möglich ist das üblicherweise jährlich im Herbst im Rahmen der ENSC auf der Messe in Stuttgart.